Das war eine kleine Kompare für mich. Dann war ein Kompare und fertig. Ja. Könnt ich ja vielleicht auch den Weg aus Cleanstone machen. Denn seit dem Update gibt es was Neues. Nein, nicht der Ofen. Verdammt! Da war ein Quiep auf der Insel. Ey, ich möchte mir das jetzt nicht angucken, wie das jetzt aussieht. Na, scheiße. Ja. Da war ein Bug. Was sucht ihr überhaupt auf unserer Insel? Na, da ist dunkel. Ja, der kann doch nicht einfach da drauf. So unerlaubt. Ey, Mann ey, jetzt ist da ein Loch. Na toll. Egal, kannst du weiter bauten. Bin dabei. Wenn ich mein Zeug wiederfinden würde. Das muss alles hier auf dem Boden liegen. Oh ey, soll ich doch keine Hacke mehr. Kann ich wieder eine neue machen. Ey, ich schwimme schneller hoch. Oh, das ist die Plattform. Ähm, ja. Ja. Das machen wir gleich neu. Wenn mir gleich noch so ein Scheiß-Quiep-A-Vie kommt. Ungenommen. Was für Tag. Ne, doch nicht. Ist der Ofen. Das war jetzt mal ein Fail. Tja. Kann man nichts machen, Alex. Das war jetzt mal ein Fail. Tja. Kann man nichts machen, Alex. Ah, der Ofen ist fertig. So, und damit haben wir Kohle. Machst du jetzt Kohle? Mhm. Okay. Äh, scheiße. Ich bin jetzt schon so doof um verarbeitetes Holz zu machen. So, aus drei kriegen wir zwölf Stück. Mann, ist das dunkel. Ich muss schnell hier aufstellen. Ach, wie süß. Da bist du ja. So, unser Spawn. Da hinten. Ich brauche neue Erde. Äh, hier. Ach, verdammt. Warte. Ich will hier schon mal ein bisschen ausleuchten. Ah, Spawn. Boah, Zombie. Mann, der. Ah, da. Mist, Vieh, verpiss dich. Ja. Weh, hier ist der Nächste. In den ich dann jetzt hier mal reinlaufe. Ich glaube, ich jag gerade die ganzen Viecher auf mich. Ist das nicht gerade eine gute Idee? Nee. Keine gute Idee. Ah, ich bin doch hier. Das ist schon mal eine gute Idee. Ich will den Stein weitermachen. Hoppla. Ob die mich unter Wasser kriegen? Ups. Kannst du zetteln jetzt hier? Ah, das ist auch weggehen. Mann, ohne Schwert ist das eine ganz schöne Kacke. Ich stirb doch, Mann. Geh sterben. Ich hab nur ein Herz. Soll ich mir gleich ein Schwein holen? Ja, dann geh weg. Soll ich mir gleich ein Schwein holen? Ach, da hinten Spawn schon die Viecher. Okay, tot. Danke. Glück. Glück im Unglück. Ich merk's schon. Äh. Erde? Erde? Ich muss doch runter. Könnt ihr immer noch Zeug von mir kommen? Nee, ich seh nix. Hey, da war Unklaß. Erde. Ja. Ja, ich hab's gehört. Ja, ich muss nach oben. Schneller. Äh, da ist ja das nächste Vieh. Da hinten. Puh, das hat's uns noch nicht gesehen. Ah. Puh, seit wann können Zeugies schwimmen? Könnt oben. Das war nicht grad sehr schlau. Verdammtes Wasser. Die können schwimmen. Aber es gibt ja auch jetzt Wasserviecher, ne? So Tintenfische. Die haben wir noch nicht gesehen. Ja, hab ich irgendwo schon gehört. Aber nicht gesehen. Ja, ich hab's jetzt schon gesehen. Dann bekommt man schwarze Tintse von... äh, mach mal den Stein weg. Warte. Warte. Habe ich noch da. Okay. Gut. Hier sind jetzt voll die Wasserverwirbelungen. Ja. Gleich geht's nicht weg. Ja, jetzt ist weg. Was ist denn der denn jetzt da? Geh weg. Geh weg. Geh weg. Ich hol mir erstmal ein Schwein, ne? Und ein paar Schafe. Jawohl, jetzt brennt der. Oder doch nicht. Ich hör schon wieder die nächsten Viecher. Das riecht nicht überlaufen. Ich hab' überhaupt nur kein Leben mehr. Dammt, ich hab' überhaupt noch keiner Leben mehr. Ach, schon wieder nein! Jetzt hab ich schon wieder die Fakle abgerissen. Die Schwein, stirb. Ah, ne, der Zombie ist im Wasser. Ach, da ist es gestorben. Ja, jetzt nicht mehr. Abhul, verfolg dich. Naja, das ist auch verbrennt. Okay. Ey, diese Schafe, ne? Die sehen so schlecht aus. Bei dir? Ich hab'n Dings. Nee, diese Beine. Ach, das ist auch nichts beseitigt. Jetzt verliert er auch die Wolle. Trotzdem ist es hier endlich. Ist mir egal. Du hast eh noch das Standard Textrapec. Boah, das kann schon sein. Ich hol' mal noch ein bisschen. Warte, ich mach' weg. Ich hol' mal noch ein bisschen hier von dem Sand. Ja. Und Erde wäre schlecht. Erde oder Stein. Ja, ja. Boah, jetzt ist mir gerade schlecht aus. Stein hab' ich noch. Gut. Aber ist auch egal. Ich will einfach noch mehr. Ja. Mit unserem Superstart hier. Auf jeden Fall. Ich hol' mir mal die Crafting Box. Ich hol' mir mal die Crafting Box. Mach' das. Obwohl ich kann auch eine eigene mache. Mach' ich noch ein bisschen verarbeitetes Holz. So, aus vier macht man eine Crafting Box. Und ab zwei Inseln wieder. Habe ich etwa eine graue Wolle? Ich dachte, ich hab' die Schwarze. Die Schwarzen. Ja, egal. Auf jeden Fall. Ist mir auch egal. Genau. Wie steht denn der Ofen da? Ne, ne, ne. War toll. Jetzt sieht man den Ofen gar nicht mehr. Ja. Na, alter Gott. Ähm. Ne, ich muss erstmal größer machen. Wo ich jetzt das auch mit Sand mache. Ne. Scheiße. Ich geh' mal nach der Heroin. Ja. Ich kann natürlich auch diese Insel da abbauen. Tust du aber nicht. Aber doch, diese doofe Wand, die da steht. Da ist ein Mega-Baum drauf. Vielleicht nochmal da ein Altar oder so. Ah, ich glaub' hier ist Geröll. Ah, und Stein. Na, mal kurz drauf. Dann, mal kurz drauf. Na, mal kurz drauf. Na, mal kurz drauf. Ja, mal kurz drauf. Schöne. Soll' da. Ja, ich mache mir die Info weiter, als sie toll ist. Und ich baue hier Erde und Roll ab. Eine melodische Musik. Aha, hört sich ja sehr, sehr spannend an. Ist es auch. Na dann. Ah, er hat schon weiter gebaut, da ist ja noch schön. Ja. So, das ist ja schon viel größer. Ja. Gut. Dieses Hocken, ey. Ah, das sieht toll aus. Total. Ja, sehr toll. Ach, du bist unter Wasser, ich dachte schon, hä, geht die ganze Zeit zur Erde hin? Ja. Oh, ich sehe das gar nicht. Ja. Ja. Jetzt mal sehen. Ja. Ja. Genau. Ja. Ja. Kein Sand mehr. Gucken, wie es von unten aussieht. Eine riesen Plattform. Ja, das sieht doch schon toll aus. Die meisten halten uns hinter Efe bekloppt. Egal. Na ja. Sollen sie nicht gucken, weil sie keinen Bock haben. Ich muss mal die Fackeln besser setzen. Ja, das muss man noch ein bisschen größer. Damit kann ich noch nicht arbeiten. Hier muss man mehr Sand. Damit sie dann naturgetreu aussieht, hat das noch ein bisschen viel. Aber natürlich werde ich spawnen. Das ist jetzt fertig. Ich werde mich noch mal ganzruck machen. Ich werde mich noch mal�iften. Ich werde mich noch mal schießen. Ich werde mich schon mal zufen. Ich werde mich noch mal schießen. So jetzt habe ich auch wieder ein bisschen Sand Da es so viel Spaß macht, Sand abzubauen Macht's ja auch Wir sollten uns echt mal eine Schaufel kaufen Naja, Sand geht ja noch Also ohne Schaufel Naja, aber ich habe trotzdem keinen Bock Mit Schaufel geht's viel schneller